Willkommen zurück zu SpongeBob Slot aus dem Bikini Bottom So, damit verlassen wir die Insel zu dem Strand Und dann geh in der Rückbottom, oh ja Erstmal haben wir Spongey und töten alle Sören, die jetzt an uns vorbeikommen Drei Sörens nehmen wir mindestens mit Zwei Sörens in der Sonne, in der oben Kampi Kampi Hallo Kumpel Sören Sören Ja Sören ist doch rein Sören, ist der Rhein, scheiß nur weiter, singen es mit Sören, Sören, S-U-R-I-M, Sören. Und nun Steak. das werden wir erstmal an der pinstale von mrs poff ich bin ja so froh dass du hier bist ich bin auch froh dass ich hier bin die roboter haben unbezahlbare kunstwerke aus dem museum gestohlen wenn du sie mir alle zurückbringst jetzt musst du mal haben wir die schnauze tun und deine folgen entfangen was wollen sie mit den kunstwerken stell lieber keine fragen mit ihren antworten du nicht fernkuckst erstmal voll voll geschnurz der kunstwerke hast gerettet den spruch er auf den mail gebracht der schon auflämme so zockt schlafenzeitroboter ok schlafen ich habe stürbis zerstört schade das wenn ihr mir nicht ohne braucht ey für eine blase kommt schon schlafen spongebob die roboter blündert das museum von rock bottom aber sie haben die straße dorthin zerstört du musst geschickt sein und wir einen anderen weg suchen sie könnten das ganz gut verhandeln und mich hinschicken könnte funktionieren aber anschleichen geht vielleicht schneller kubelblase bischen hart das ey er ist ab ner fotze bis da ach mimi ach mimi ja und seine scheiß walze ey kubelblase mimi kubelbö und rein kubelbö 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 So eine bösen Sticky, Alter. Dafür werdet ihr bezahlen, ihr habt Moschene. Stirb Sticky, stirb Sticky, stirb Sticky. Dann stirbst ihr und du. Cheater, du bist ein Sticky. Oh, habe ich den so einen Sticky zerstört? Oh, wie schade. Oh, da. Die Tickys, ey. Diese Hockflänzen von Tickys. Ah, es geht doch nichts über den Geruch von Scheibenblasen am Morgen. Nö, am Abend. Bomboot. Der böser Bomboot, der ist ja immer verpisst, Alter. Ah, wieder ein Bomboot. Millie. Millie. Last intro. Millie. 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 Böse Bistikki, Alter Bistikki, Alter, du, Futter, ey. Mini, Mini, lass das, Bombo, du auch. Mini. Böser, oh Gott. Mini. Mini, lass das sein. Böser, Mini. Ah, die Ruhe sieht geil aus. Da sind die Schlafensroboter. Oh, habe ich den kleinen Mini-Lin-Quantiki zerstört? Nein, das war ich schon nicht. Das war der Schlafenszeltroboter. Das Wetter geht in meinem nächsten Bord.